Framerate grad chli eingebrochen. Oli, du kommst mit dem Handglaubs wieder aufs Mikrofon, das hast du schon mal Ich bin die ganze Zeit mit dem Handgelenk auf dem Mikrofon. Jetzt hört man dich aber. Und jetzt? Immer noch? Und jetzt immer noch? Ja. Eben. Vorher, ich sag's dir nicht, wenn man dich nicht versteht. Ah. Und dann geht's im Schlag in die Fresse. Wieso? Du kannst nicht einmal nachhören, wie das komisch tönt. Ja, ist doch egal. Nein, das ist echt. Hey, kannst du dich schnell reloggen? Also ausloggen? Jupp. Es ist etwas. Hä? Wie bin ich jetzt da angekommen? Hm. Oli, log dich doch schnell aus. Ich weiss nicht, bin ich zu dir Hast du jetzt etwas, hast du wenigstens etwas zu essen dabei? Ja, und zwar viel. Dann lohnt sich's, oder? Darf ich auch? Wo bist Ja, reloggt. Da, wo bist du? Schau, also ich habe 8 Hühnerfleisch, 28 Kuhfleisch und 3 Schweinefleisch. Du? Ja, tu's mal in den Ofen rein. So noch ein Brot. Geh! Ich habe 60 Kupfer, 19, 4 Diamanten, 6 Ruby. Ist mir egal, ist mir einfach völlig egal. Nein, ich gehe jetzt auch mal in die Mine. Gut, ich baue mich da mal in den Vulkan rein. Lee, was hast du dafür? Ich mache mir eine Spitzhacke Eisen. Ja, mach zuerst noch Eisen, mach noch nicht Ruby. Was? Ich habe gesagt, ich mache mir Eisenspitzhacke. Ja, eben, ich sag nur, dass du noch nicht jetzt Ruby machen. Ja, aber wenn ich sage, ich mache Eisen. Nein, mach nicht Ruby! Es ist schlecht, wenn du Ruby machst. Mach nicht Ruby! Alles ist scheiße, alles sind voll deppert. Ich hab gesagt Eisen, aber weißt du, ich muss sagen trotzdem Ruby. Ja? Ja, fick dich. Ich baue mich da mal in den Vulkan rein. Du hast hure viel Kupfer übersehen. Also nicht hure viel, einfach auf der Stege. Da, mal! Schon wieder. Ja, ich weiss, das habe ich nicht eingegangen. Wie tief hast du runtergegraben? Bis zum Bedrock? Wieso? Wieso nicht? Ja, weil es dort nichts mehr hat. Dort habe ich ja Diamanten gefunden. Ist dir egal? Du bist nur eifersüchtig auf mich. Nein, ehrlich gesagt, wirklich nicht. Ah, siehst du, da findet Oliver schon Redstone. Haha. Ja, das habe ich nicht gesehen. Eben. Oh, und zwar noch ein Diamant gerade. Geil! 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 Was? Das sind 5 Diamanten! Geil! Wir haben schon 9 Dias. Der Simon verpasst viel. Ja. Oh, und was ist das? Ist das jetzt Zinn oder Kupfer? Ich weiss auch nicht, baue es mal ab. Nein, nicht Zinn, das ist Zinn. Ich habe gemeint Zinn oder Silber. So geil, gerade nach dem Redstone einfach so pff, mal so 4 Dias. Ja. Oh, scheiße, vielleicht hätte ich mir noch ein paar. Ah genau, ich habe noch einen Samen. Zum Pflanzen. Hoffentlich finden wir das mal schneller Kaktus. Und dann nicht das blaue Staubzeugs da, weißt du? Ah, Nikolait. Ja, Nikolait. Das braucht man zum so... Und Gold habe ich noch gefunden. Ey, nee, ich bin so ein Finder. Das braucht man so, um Lampen herstellen. Man kann Lampen in allen Farben herstellen. Das ist sehr cool. Schon? Ja, also... Habe ich nicht gewusst. Unsere geile Lampen in unserem Haus. Falls es von euch auch Tagging geht, das wäre sehr spannend. Was? Ich kenne bis jetzt noch keinen Schweizer ausser der Lee und der Simi, die Tagging geben. Aha, ja. Ich habe mir so... Und Uranium habe ich gefunden. Uranium braucht man für ein Atomkraftwerk. Das Atomkraftwerk braucht man für Strom. Und dann kommt es am Schluss wie bei uns in der jetzt alten Welt raus. Und wir sind einfach steinreich. Wir haben einfach alles, ich und der Lee haben dann sogar am Schluss einfach nichts mehr gewusst, was machen. Und dann haben wir uns einfach mit Kanonen runtergeschossen. Ja, es gibt so geile Kanonen. Es ist Und wir haben einfach nicht mehr Nicht gewusst, was machen, weil es ist uns so langweilig geworden. Wenn wir alles hätten, ich meine, wir haben Diamanten vermehrt. Ja, man kann Diamanten gesetzlich richtig vermehren. Und zwar nicht cheaten. Das ist nicht Ja, eben gesetzlich rechtlich vermehren. Rechtlich gesetzlich. Ich laufe gerade unser Spawn zurück. Ich habe da eben, glaube ich, mal eine Höhle. Unser was? Unser Spawn. Was ist, was? Dort, wo wir gespawnt sind. Ja, was machst du mit Ja, dem? ich habe dort eine Höhle, glaube ich, mal gesehen. Weißt du noch, als ich so dahin spawnte? Wer hat das gesagt? Du, weißt du, das Buch, das du geschrieben hast? Aha. Nein. Schon habe ich das geschrieben, als ich so dahin gespawnt bin. Genau. Schwein. Das Buch. Das Buch. Ja, er hat das Buch geschrieben in Minecraft. Ja, aber das war noch in der 1.3.1 gewesen. Und das heisst, gewesen, es ist dort kann man Schweine. Bücher schreiben. Aber weil sie ja Tekkit den Scheissdreck da nicht für 1.3.1 gibt. Also es updatet sich selber, sagen wir mal Ja, so. aber man kann es nicht in der 1.3.1 spielen. Gott, Dori, echt, jetzt lange zu mir. Was ist Gott, das? verlotz Appertali! Okay. Oh, jetzt habe ich gerade gemeint, ich hätte Dias gefunden. Aber du, vielleicht sollte ich mit 5 Diamanten an Bord raufkommen. Ja, ich bin mit 4 raufgekommen. Da Ja, ich habe 5, gell? Jetzt bin Wow, ich da ist scheisse, gell? verdammt viele Jetzt bist Hühnchen. du scheisse, gell? Mhm. Ich sammle ein bisschen Eier ein, dass wir ein bisschen Hühnchen machen können. Oh, bitte, geil! Nein, wir sind reich. Also wir haben jetzt schon kein Essproblem mehr. Wieso? Ja, weil wir einfach Fleisch haben. Du hast jetzt Hühnli. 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 Oh. Geil, wir haben verdammt viel Nikolait. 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 Dort hat es nochmal einen Vulkan. Wo? Da Bist du gelaufen? bin einfach richtig zu unserem Spawn gelaufen. Richtig zu unserem Spawn. Mhm. So ein bisschen erforschen. Ich habe ein geiles Buch geschrieben im Fall. Ja, es war einfach ein bisschen kurz gewesen. Ja, es war nicht fertig gewesen. Aha. Einfach, ich bin beschäftigt gewesen. Ja, weißt du, die geilen Bilder, die wir haben im Texture Pack, die ich kann, Ja, die wir benutzen. und ich habe es auch. Ja, haben Ihr könnt euch vorstellen, oh, so schade, wir sehen nicht, was der Oli sieht auf seinem Bildschirm. Denkt einfach, ach, er hat das gleiche geile Texture Pack wie der Lee. Ja, oder sonst, wenn du willst, kannst du auch mal aufnehmen. Ich kann deine Aufnahme in... Ja, aber weißt du, was eben das Problem ist? Ich kann meinen Laptop nicht über die Nacht laufen lassen. Du musst ihn nicht über die Nacht laufen lassen. Wohl. Du Weil musst ich mir einfach schicken, die Datei irgendwie. Ja, das habe ich irgendwie auch gedacht, aber dann habe ich so gedacht, viel zu kompliziert. Wir können zusammen ein Dropbox-Konto aufmachen, wo wir beide können darauf zugreifen können. Ein was-Box? Ja, das haben wir so viel von der Schule aus müssen machen. Dann kann man so Online-Speicher haben. Und dann können wir das brauchen. Ich suche gerade Kaktus, falls das irgendjemand interessiert. Bist du immer noch im Schneebiom? Nein, ich bin jetzt in der Wüste. Chillig. Also so. Das ist eigentlich fest. Das Halbe- ist eigentlich... Wüste, das ist eine Ölqualle da noch viel grösser. Jetzt noch zwei. Ich komme, nee, meinst du nicht, wir sollten mal anfangen mit Haus bauen? Ja, das Das wäre wäre mal so eine Idee, also. Ja, das Ah, könntest du mal machen. Ja, könntest du mal machen. Ja, ich bin gerade auf Forschungstour. Ich bin 300 Meter von die Heim weg. Ja, ich muss noch Häuser fällen. Geh Bäume fällen. Pumpkins. Pumpkin! Pumpkins. Können wir brauchen für Schnee, Männer. Ja, die sind lustig. Oh ja. Und jetzt stört der Lee nicht mehr, wenn ich die da umstelle, weil es sowieso schon ein Schneebiom ist. Ja, eben. So, darf ich jetzt da ein paar Dings fällen, bitte? Was? Also zuerst mal Dias in Giste. In der Kiste. Geil! Wir haben schon 9 Dias! Und schon 3 Uranium. Ich bin schon der Held von uns, oder? Mhm, bin ich weiss. Ich baue da ein bisschen Schnee ab. Naja, nobody cares. Wohl. Okay, Liv, erzähl mal, wieso baust du Schnee ab? Dass Weißt wir können Schneegolems machen. Das ist gut gedacht, gut gedacht. Das Hast du gehört? Das tönt aber fein. Hast du auch schön Pfirsich. Das heisst Kürbis. Pfirsich? Oli? Da hat's Kühe. Ja, du bist verdammt spät, oder? Ich sag ständig, «Hä, geil, Kühe habe ich.» Ja, ich habe noch nie Kühe entdeckt. Ich habe Kühe gefunden. Ich habe nie Kühe entdeckt. Weisst. Sicher die gefunden, die ich nicht abgeschlachtet habe. Woher weißt du das? Mysteriös. Oh. Ich bin jetzt gerade in einer Höhle. Geil, morgen gehen wir in die Ferien. Oh, sorry, ich glaube, so ein bisschen die eben nicht so, aber ist doch egal. Morgen gehe ich nicht in die Ferien. Aber... Jetzt habe ich keine Fackeln mehr, macht mir aber halt voll Fackeln. Oh, ich muss vielleicht mal etwas essen. Ich bin am Verhungern. Geil. Das rockt. Okay. Ich hasse Monster in der Höhle. Kennen die Predator? Ja, wahrscheinlich. Ja, eben. Du, Wow! Ja. Scheiße, Skelett! Ah. Ja, ich meine dich. Ja, du, der gerade schaust. Genau. Der Tim. Du. Der Ich weiss, dass... Nein, ich meine den Tim. Ich weiss, dass du Predator kennst und ich weiss, dass du Tim... Scheiße, ich werde angegriffen. Ah. Und zum Nachnamen heisst du... Schwagofiak. Nein, du hast ja... Fuck, Oli, ich log mich schnell aus. Kannst du schlafen? Hm, könnte ich, aber... Ob ich tue. Und Tim, ich weiss, dass du Predator kannst. Kann ich wieder reinkommen? Und Tim, nein, noch nicht. Und Tim, du bist genau 14. So, jetzt wundere dich. Oli, kann ich kommen? Oli? Ja? Kann ich kommen? Ja, habe ich ja schon gesagt. Sorry, ich habe es nicht verstanden. Geil, das sieht geil aus. Ich weiß, wer der Typ ist. Warte schnell, ich kann es nicht lesen. Oh, Idiot, mach das Chatfenster auf. Also ihr habt nichts gelesen. Nein. Aber psst. Psst. Timmy! Timmy! Ah, kennt ihr den? Das ist der von Südpark. Sauber. Toll. Schön singst. Mm. Einfach der einzige Fail in dem Textpack ist, Blumen sind blau. Was? Aber Blumen sind blau? Löwenzahn gelb, weil du Crafting Table tust. Okay, jetzt habe ich gerade kein einziges Wort verstanden, aber ist auch egal, oder? Ja, ist nicht so schlimm. Nichts ist schlimm in deinem Leben, oder? Nichts, nichts. Das ist die Frage vom Leben. Ist das Leben schlimm? Ich muss da ein paar Kilos umbringen. Alter, es ist schon 22. Wenn wir die Folge aufladen, müssen wir leider aufhören. Nein, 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 bitte nur noch ein bisschen. Nein, sonst kann ich es nicht mehr aufladen heute. Und bis jetzt schon länger als eine Viertelstunde dran, das ist mega scheiße. Mhm. Schneide nicht gern. Ja, muss aber. Ah ja, aber auch nicht gern. Ja, muss aber. Easy, also dann hören wir an diesem Punkt auf.